Entschuldigung? Ja? Ich suche einen Tapetenkleister. Ah, Tapetenkleister, passen Sie auf. Da gehen Sie jetzt da runter den Gang, ganz bis zum Ende. Ja, dann gehen Sie rechts. Und dann gleich noch einmal rechts rum. Und dann kommen Schrauben, da links nei, rechts in den nächsten Gang, dann kommt noch einmal rechts ein Gang, da gehen Sie 20 Meter, dann fragen Sie noch einmal, gell? Okay, mach ich. Danke. Bitte. Ja, sagen Sie mal, wollen Sie mich jetzt an der Nase rumführen oder was? Na, wieso? Ich bin jetzt genau Ihrer Beschreibung gefolgt. Bin jetzt da nach rechts und 20 Meter gelaufen. Jetzt stehe ich wieder haargenau vor Ihnen. Ja, und was hätten Sie da machen sollen? Ja, was hätte ich denn machen sollen? Ja, noch einmal fragen. Entschuldigung, ich suche Tapetenkleister. Da.